Das Gespenst. Der dicke Wirt zum goldenen Lamm. Ein Trinker, durstig wie ein Schwamm. Der trank zu viel vom neuen Wein. Drum schläft er auf dem Sofa ein. Da schleicht, just mag es 12 Uhr sein. Sich ein Gespenst zur Tür herein. Wie der am Ofenfeuer reißt. Das ist gewiss kein guter Geist. Den Hahn am Fasse öffnet er. Im Zimmer lauft das Bier umher. Aus Bosheit und ganz zwecklos nur. Verdirbt er und verbiegt die Uhr. Auch rückt der teuflische Gesell den alten Stammtisch von der Stell. Und auch die Stühle im Lokal verschleppt er nach beliebiger Wahl. Drauf gießt er höllisches Pläsier des Wirtes Pfeifenkopf voll Bier. Den Mäusen spielt zum Tanz er auf. Da gehen alle Seiten drauf. Mit Miets, der Katz, es ist zu viel. Beginnt er gar ein Kartenspiel. Das, weil's die Katze nicht versteht, mit großem Zorn zu Ende geht. Dann löscht, dem Wirt reißt die Geduld. Er an der Tafel jede Schuld. Um eins sagt er. Ich muss jetzt gehen. Leb wohl, Herr Wirt, auf Wiedersehen. Am andern Morgen sieht der Wirt, dass er sich wirklich nicht geirrt. Und denkt bei sich. Dem leucht, ich heim. Bestreicht den Stuhl mit Vogelleim. Und stellt sich hinters Fass und wacht. Bis zu der nächsten Mitternacht. Da richtig, wieder kommt der Geist. Den Wirt, er gleich am Ohre reißt. Und umgekehrt mit Vogelleim. Nun leuchtet das Gespenst ihm heim. Indem es ihn zu Boden setzt. Und niederdrückt, bis das zuletzt. Der Ärmste klebt am Boden fest. Worauf es ihn Schlag eins versetzt. Nun kommen auf des Wirts Geschrei die Mägd und Knechte all herbei. Umsonst bemühen alle sich. Der Vogelleim hält fürchterlich. Der Doktor selbst kein Mittel weiß. Als Wassergüsse, siedend heiß. Allein umsonst ist Müh und Plag. Der Wirt bleibt kleben Nacht und Tag. Bis wiederum um Mitternacht kommt das Gespenst geschlichen sacht. Es stellt sich vor ihn hin und spricht. Saran, willst du dich bessern, nicht? Der Wirt entsetzt, er stammelt bloß. Gespenst, mach mich vom Boden los. Da gibt der Geist ihm einen Tritt. So sei erfüllt denn dein Gebet. Worauf er nach Gespensterart mit einem Schlag von hinnen fahrt. Da wirft der Hund vom Kanapee den dicken Wirt. Der schreit. Oh weh. Bald aber sieht er hell und klar. Gottlob, dass alles Traum nur war.